Ich bin ja gerade in Malaysia und heute sind wir in die Batu Caves gegangen. Das ist eine der bekanntesten Touristenattraktionen da. Mit mir meine ich und den Josh. Den Josh habe ich gestern am Flughafen kennengelernt. Am Morgen nach dem Kaffee sind wir dann zuerst in den Zug rein und sind etwa 30 Minuten dort gefahren. Es hat mega viele Leute schon im Zug rein gehabt und es ist brutal heiß gewesen. Die Batu Caves haben drei Höhlen und die bekannteste ist die mit den farbigen Stegen. Ja, Stegen und nicht Treppen. Unten dran hat es auch ein paar buddhistische Tempel gehabt. Und ich finde es immer noch lustig, wie alle Leute ihre Schuhe ausziehen und einfach dort lassen. Am herzigsten war aber ein kleiner Babyaffe gewesen, den wir beim Auflaufen auf den Stegen gesehen haben. Außerdem hat es im Fall überall mega viele Affen gehabt, aber ganz ehrlich, ich habe mega Schiss gehabt, weil ich einfach zu viele Videos gesehen habe, wie Leute von diesen Affen angegriffen werden. Am Schluss haben wir dann noch ein Mangolassi geholt und per Zufall sind wir an so eine Essensdonation angekommen und haben gerade noch ein gratis Mittag bekommen. Nachher sind wir aber auch schon wieder in viel zu fest abgekühlten Zug hineingehockt und haben uns auf den Heimweg gemacht. Im Großen und Ganzen war es eine mega spannende Erfahrung gewesen, aber die ganzen Leute und die Hitze hat auch mega reingefegt. Ciao, ciao und macht's gut in der Schweiz.